1, 2, 3, 4, 1 Hey, hey, den willst du normal? Einfach probieren. Ja, das wird schon klar. Achtung. Bin ich normal oder vielleicht bin ich? Geht's mir gut oder fühle mich schlecht? Bin ich alt oder bisserl jünger? Spür ich falsch oder bin ich echt? Die zwei im Rollstuhl sind zu mir freundlich. Eine geht vorbei, ist nur aggressiv. Die andere geht nicht auf, obwohl sie so schwer hat. Ohne hat's scheinbar leicht, werft's Hand durch hin. Hey, bist du normal oder vielleicht spinnst du? Geht's dir noch gut oder fühlst dich schon schlecht? Bist du noch jung oder innerlich alt worden? Spürst du falsch oder bist du echt? Ich bin ein Bayer und auch ein Fremder. Manchmal fühl ich mich ganz woanders daheim. Mein Mutter hat von ihrer Heimat weg mir. Ihr Pein ist wieder heimisch worden. Bist du hier daheim oder fühlst du dich fremd hier? Geht's dir gut oder geht's dir hier schlecht? Bist du arm oder lang zum Leben? Solang man dazugehört, ist einem vieles recht. Hey, gehört's ihr dazu oder steht's ihr draußen? Geht's euch gut oder geht's euch schlecht? Seid's ihr alt oder im Herz drin jung blieb? Spürt's ihr falsch oder seid's ihr echt? Dazu kein Horst, jeder Kommander sei. So wie er ist, holzt du ihn aus. Wichtig ist, dass man miteinander auskommt. Wenn man das schafft, ist man eh fein raus. Kehr dich dazu. Kehrst du dazu. Kehrst du dazu. Kehr'n die dazu. Kehr'n die dazu. Wir geh'n die dazu. Ihr kehrt dazu. Oh, ihr kehr'n die dazu. Sie geh'n die dazu. Sie geh'n die dazu. Du geh'n die dazu. Okay, schon viel besser. Die behalte ich. Machen wir noch eine.